Salut, ich bin Andres, Gründer von TinyStove und ich begrüße dich ganz herzlich zu dieser kleinen Videoserie rund um die Produkte von TinyStove. Mir ist wichtig, von Anfang an darauf hinzuweisen, dass es sich hier nicht um eine Einbauanleitung handelt. Jeder ist selber verantwortlich für den Einbau des Ofens. Hier geht es darum, mein gesammeltes Wissen und meine Erfahrungen über die letzten Jahre an euch weiterzugeben. In diesem Video möchte ich gerne mit euch über meine neueste Erfindung sprechen, den Teleskopkamin. Der Teleskopkamin habe ich speziell entwickelt für sehr hohe Fahrzeuge, also überall dort, wo eigentlich Wanddurchbruch wie auch steckbarer Dachdurchbruch nicht in Frage kommen. Bei den meisten dieser Fahrzeuge sind Sandwichplatten im Einsatz, daher werden wir diesen Teleskopkamin in diesem Video auch in eine Sandwichplatte einbauen. Gerne möchte ich euch den Durchbruch kurz vorstellen. Für das fahren wir ihn am besten mal aus. So. Wir haben hier im oberen Bereich Laserstrahl geschnittene Öffnungen, durch die die Rauchgase entweichen. Wir haben ein Bediengestänge aus Messing. Das Rauchrohr ist durch eine customized Dichtung abgedichtet. Das ist ein Drehteil, das wir speziell produzieren lassen. Wir haben das Bediengestänge geschützt durch einen speziellen Keramikeinsatz. Also die Dichtung ist geschützt, so muss ich es sagen, durch diesen Keramikeinsatz. Der reinigt jedes Mal dieses Gestänge, wenn der Teleskopkamin eingefahren wird. Wir haben im unteren Bereich eigentlich eine Doppelwandigkeit, so dass der Teleskopkamin direkt in die Platte eingesetzt werden kann, ohne zusätzliche Dämmmittel dazwischen. Darunter liegend ist eine Aluminiumführungsschiene mit Hochtemperaturgleiter, die dem ganzen Führungswagen hier dementsprechende Stabilität geben. Wie ihr seht, da ist eine gewisse Kraft vonnöten, um den Teleskopkamin zu bewegen. Das ist bedingt, jede dieser Dichtungen hier hat eine vordefinierte Vorspannung. Diese Vorspannung erzeugt dementsprechende Reibkräfte und die halten den Teleskopkamin in der Position, so wie er gerade ist. Wir haben hier aber zusätzlich noch Magnete vorgesehen. Wie gesagt, wir sind hier noch in der Entwicklung. Diese Magnete würden den Teleskopkamin an diesen Blenden, das ist eines der wenigen Teile am Teleskopkamin, die aus normalem Stahl gefertigt sind, dass die Magnete auch halten. Also die halten den Teleskopkamin in der obersten Position fest, falls diese Reibwerte der Dichtung über die Zeit nachlassen würden. Gerne möchte ich euch kurz die Werkzeuge und Hilfsmittel vorstellen, die wir benötigen. Fangen wir mal an. Also es muss sicher eingemessen werden. Wir haben Schrauben für das Anbringen, also Schraubenzieher plus Schrauben für das Anbringen der Abdeckung. Wir haben Zirkel hier, dass wir das Loch dementsprechend auf der Platte einzeichnen können, wasserfesten Stift. Um das Loch rein zu schneiden, haben wir einerseits eine Bohrmaschine hier, dass wir die Säge danach, die Stichsäge einsetzen können. Wir haben Klebeband, um das Dach zu schützen, dass wenn wir mit der Säge arbeiten. Und zu guter Letzt natürlich ein Montagekleber. Ich verwende jetzt hier Polyflex 444. Ja, der ist nicht speziell hitzebeständig, er ist extrem UV-beständig und ich verwende ihn einfach, weil Papa den schon bei all seinen Fahrzeugen verwendet hat. Genau. Ja, wir haben noch einen Lappen, dass wenn man, also Polyflex arbeiten ist eigentlich immer gut, wenn man was zum Wischen zur Seite hat. Genau. Ja, ich würde sagen, fangen wir an mit den eigentlichen Hauptarbeiten. Etwas vom Wichtigsten ist das Einmessen des Durchbruches eigentlich. Ich zeige euch hier das mal an diesem Beispiel. Also gehen wir davon aus, dass hier ist unsere Rückwand. Ich empfehle immer
ein Maß so zu wählen oder an einen Referenzkörper ranzumessen, der sich dann 1:1 auch auf die Decke übertragen lässt. Also man kann hier bequem das Maß zur Rückwand nehmen, kann dann das dementsprechend an der Decke übertragen. Das sollte auch noch in eine zweite Richtung gemacht werden. Also das Einmessen, das korrekte Einmessen des Rauchrohres, das ist eine der zentralsten Aufgaben während des gesamten Einbaus eigentlich. Genau. Wer irgend noch ein Rauchrohr oder eine andere Möglichkeit zur Verfügung hat, also man kann das auch dann, wenn eingemessen ist, das mal noch probieren optisch zu simulieren, ob man auch wirklich richtig gearbeitet hat. Also ich sage immer, lieber zweimal zu viel gemessen als einmal zu wenig, und das sollte schon von Anfang an dann stimmen. Ich habe mir nun hier ein wenig Platz verschafft. Meine Sandwichplatte ist auf dem Tisch eingespannt. Ihr werdet im Innenbereich alles sauber ausgemessen haben. Nun geht es darum, dieses Maß an die Außenseite zu übertragen. Bei rechteckigen Kofferaufbauten geht das mathematisch eigentlich sehr einfach. Wenn ihr natürlich im Besitz von Plänen oder CAD-Daten seid, würde ich diese Maße mir dort entnehmen. In unserem Fall, wir definieren uns hier einfach mal den Einstichspunkt. Das ist die Basis, von der wir nun weiterarbeiten. Im nächsten Schritt geht es darum, den Außendurchmesser des Teleskopkamines an die Sandwichplatte zu übertragen. Ich schnappe mir dafür einen Zirkel, stelle mit Hilfe des Maßstabes den Radius ein, übertrage das nun an meine Sandwichplatte und ziehe die Linie mit dem Filzstift nach. Als nächster Schritt bohre ich mit einem kleinen Bohrer direkt das Zentrum an, somit kann ich auch gleichzeitig kontrollieren, ob ich im Innenbereich auch wirklich dort rauskomme, wo ich ursprünglich ausgemessen habe. Danach großer Bohrer montieren für die Kernbohrung, so dass ich die Säge in die Platte einführen kann. Ich empfehle, das Dach mit Klebeband zu schützen, so dass beim Sägen keine Kratzer entstehen. Atemschutz anlegen und lossägen. Nachdem wir nun erfolgreich ein Loch in unsere Sandwichplatte geschnitten haben, kommen wir zum eigentlichen Einbau des Teleskopdurchbruches. Dieses Einzelstück ist gänzlich ungeeignet für mich dafür, daher habe ich mir hier ein Kistenmodell gebaut. Wir haben hier dieselbe Dachfläche wie vorher, wir haben das Ganze im Schnittmodell, dass ihr das sauber sehen könnt. Unten simulieren wir das letzte Ofenrohrstück oder den Ofen selbst, also selbe Einbausituation wie bei euch vor Ort. Zum Einkleben und Dichten des Durchbruchs verwende ich den Polyflex, wie eingängig erwähnt. Ich werde diesen Durchbruch hier jetzt nicht fix in das Modell einbauen, da ich diesen Komponenten, also diesen Durchbruch, noch brauche für weitere Tests oder allfällige Anpassungen. Ich empfehle den Polyflex hier auf die Dachfläche aufzutragen, einmal ringsrum, so könnt ihr sicherstellen, dass die Dichtmasse an der richtigen Stelle ist und nicht aus Versehen hier zwischen dass die Spalte runterläuft, das im Vergleich, als wenn ihr das hier an den Durchbruch anbringt. Grundsätzlich beim Einbauen des Durchbruches empfehle ich das zu zweit zu machen. Es ist einfacher, wenn jemand oben den im Dach einsetzt. Die zweite Person sollte im Innenraum sein, um den Durchbruch sauber auszurichten. Ob die Mechanik hinten ist oder als Frontansicht, ist euch überlassen. Man sollte grundsätzlich noch darauf achten, dass der Durchbruch nicht zusätzlich runtergedrückt wird, so dass auch die Dichtmasse hier noch genügend Fleisch hat, dass eine genügend dicke Schicht vorhanden ist. Möchte, kann den Durchbruch noch mit zusätzlichen Schrauben sichern. Achtet darauf, dass ihr auch hier mit Dichtmittel arbeitet, dass garantiert kein Wassereintritt stattfindet. Als letzter Montageschritt montieren wir die Blenden. Dem Schnittmodell getreu machen wir das nur auf einer Seite. Ich positioniere die Blende an der Decke und montiere diese mit 2 Schrauben direkt in die Sandwichplatte.
Teleskopkamin ist nun eingebaut. Als nächsten und letzten Arbeitsschritt bauen wir den Ofen nun an den Teleskopkamin an. In den meisten Fällen kommt dann Zwischenstück zum Zug. Generell zur Montage: Ofenrohrstück wird in den Teleskopkamin eingeschoben, heißt auch der Ofen am Schluss muss in das letzte Rohrstück eingeschoben werden. Achtet beim Bau eures Möbels, wo der Ofen drauf steht, darauf, dass zum Beispiel die Deckplatte nach vorne wegziehbar ist. So ist der Ofen in das Möbel absenkbar und das ganze System kann auch im Nachhinein problemlos demontiert werden. Wer das alles nochmals nachlesen möchte, findet wie gewohnt alle Informationen bei mir auf der Webseite. Ich empfehle euch auch das nächste Video, da geht es um die Rauchrohre allgemein, das findet ihr hier oben. Und natürlich wie immer gilt, viel Freude am Feuerle.